Hohoho, Leute. Und willkommen zu einer weiteren Folge Enigmatica 2. Expo Niklas war kurz dabei, aber jetzt schon wieder nicht. Ja, wir werden es nie erfahren, wann Niklas mal wieder bei einer Folge dabei sein wird. Aber soll abhalten, hier weiter unser Gedöns zu automatisieren. Niklas wird irgendwann wieder kommen. Komme. Und dann ist es gut. So. Irgendwann, wenn der Dude wieder Bock hat zu zocken, dann kommt Dach. Ich muss kurz rechnen. 2, 4, 6, 8, 12, 20, 28. Dann passt das noch. Reicht dann noch, um genau 2 Maschinen zu automatisieren. Ich komme hier nicht mehr raus. Okay. Moinsen. Muss aber wieder runter. Muss auch Stromkabel verlegen. Elite. Zapfen wir uns den Strom von Dohina ab. Ja. Strom. Strom wäre da. Und rein theoretisch müsste das jetzt funktionieren. Testen wir jetzt auch. Hier ist wieder so ein Ding. Aus einem von dir. Eins, Alter. Eins. Kommen. WOOD. 6 von dir raus. So. So, jetzt gehe ich hin. Machen wir mal 300 Wood. Hab die ACC-Cards vergessen. Das funktioniert soweit. Wo ist das da, die Upgrades fehlen? Gra. Hier auch noch rasch die Upgrades rein. Ist auch schön, wenn etwas funktioniert. So, auch die Speedies, die RGs. Hier wird alles dicht gemacht. Schönes Ding. Und schon haben wir die nächste Maschine automatisiert. Oh, wie sieht's hier aus?
Fob Separator mit Logic Infuser, Molekularsemmler und der Rock Crusher ganz ohne, okay. Seeds. Oh, was können wir denn noch automatisieren? Jetzt auf Schnelle. Crusher und Smelter. Crush. Wie sehr ich Minecraft doch liebe. Crusher. Bug. Oh, meine Hosen sind leer. Oh, die Eimer voll. Craften uns schnell den Crusher. Machen wir noch einen Crusher. Machen wir noch einen Smelter. Nicht nur so ein neues Kabel verlegen. Neues Dänse-Kabel. Huiuiui. Wenn Minecraft denn noch will, Leute. Tut mir leid, dass Minecraft jetzt gerade so am rum Baby Blastern ist. Aber verstehe ich auch nicht. Die läuft normal. Aber in dem Moment, wo man sich denkt, Alter, jetzt kann man eine schöne Folge aufnehmen. Denke ich mal, ne? Jetzt mal gar nicht mehr. Ne. Nicht mal Punkt. Ach Leute. Mal doch. Mal doch nicht diesen. MC, mal doch nicht diesen. Danke. War schon kurz davor, aber war es mit der Aufnahme. Tschüss. Aber. Basic. Ah, ich glaube, Minecraft ist kein Freund mehr von Not Enough Items. Alter, nee, das kann doch nicht wahr sein. Ich muss jetzt noch Basic, noch Advanced zu. Oh. Hier. Ich brauche davon wohl 2 Stück. Gleich mehr craften eigentlich. So. Etwa. Alter, Advanced, da sucht er so Instant. Wir müssen nur Instant finden. Ja, und 2. Kann ich auch ein paar mehr craften. Ach, sauber. Ja, stellen wir die hier hin ins Eck. So. Und gleich ist Magic Factory. Gleich ein Crushing Factory. Crusher. Smelter. Tier. Basic. Ach verdammt. Kein gut Mathe, Alter. Die sind ja auch gar nicht auf Advanced Upgrade, die anderen. Upgrades. Verdammt. Oh Mann, Alter. Unfähiger als ich kann man nicht sein.
So Leute, aber ich würde sagen, hiermit beende ich diese Folge, auch wenn wir die Maschinen gerade erst hingestellt haben. Wir sehen ja in der nächsten Folge, wie wir die Maschinen fertig anschließen und noch weitere Maschinen anschließen. Haut rein, tschö, mit